und für die Leute bei uns. Die Leute wollen immer noch nach Deutschland, weil in Deutschland ist die Bildung für Arbeiter. Arbeiter können sich ja kein Gymnasium leisten. Einfach. Arbeiter können sich ja keine gute Uni leisten. Das sind alles Privatuniversitäten. Das bei uns in Deutschland vergleichsweise 1000 Deutsche, 1000 Vietnamesen gegen 20.